Weiter Horizont, Wind, Natur pur und bayerische Gemütlichkeit. Zünftig mit Lederhosen, Dirndl und baiowarischer Blasmusik wurde in der Sturmhaube das nördlichste Oktoberfest der Republik gefeiert. Mit dem großen Festumzug durchs Friesendorf am Samstag fand die Gaudi ihren Höhepunkt. Ohr zopft es, hieß es in der Wiesenschenken mit Oktoberfestbier, Wiesenhänderl, Jausenbrett und Livemusik, führt die On der Sturmhauben.